In diesem Video zeige ich euch, wie ich anstelle von Amaflex Bautenschutzmatten als Bodenisolation verwendet habe. Den Boden des Transporters werde ich mit 10 mm Gummimatten isolieren. Auf diesen 10 mm Gummimatten kommen anschließend 20 mm Siebdruckplatten. Damit schaffe ich eine stabile Basis für den weiteren Ausbau. Als erstes schneide ich die 10 mm Gummimatten. So, das Ganze nennt sich auch Bauschutzmatten. Wie gesagt, 10 mm dick, richtig gutes Gummirecyclingmaterial und das wird mir eine ordentliche Isolierung geben, die nach unten auch trittstabil ist. Das war jetzt so ein Messer mit so einer leicht gezackten Klinge. Hat ganz gut funktioniert. So, jetzt wollen wir mal das erste Stück Matte hier reinlegen. Ist auch ordentlich schwer, also ein sehr großes Raumvolumengewicht. Liegt hier vorne gut an. Hinten sieht auch sehr gut aus. Jetzt muss ich den Radkasten rausnehmen und hier hinten die kleine Ecke, damit das vernünftig da reinpasst. Aus einem Ringschlüssel und einem Edding habe ich mir jetzt eine Schablone gebaut, damit ich den Abstand des Radkastens auf die Gummimatte übertragen kann. So.
Für den Winkelschleifer gibt es diesen Allesschneideraufsatz. Den kann man also Holz, Metall und hoffentlich auch Gummi schneiden. Ich probiere das jetzt einfach mal aus, wie das funktioniert. Als erstes probiere ich das mal hier so an so einer kleinen Ecke aus. Perfekt. Jetzt schauen wir mal, wie das mit Rundungen so funktioniert. Jetzt schauen wir mal, ob das da reinpasst. Ich habe jetzt hier ein Stück angezeichnet, 47 cm mal 3,20 Meter. Das ist genau das Stück, was ich hier noch an der Seite brauche. Das schneide ich wieder zuerst mit der Flex vor und schneide es dann hinterher den Rest mit dem Messer durch. So, bin hier einmal mit der Trennscheibe lang gegangen, habe das vorbereitet und jetzt gehe ich kurz mit dem Messer hinterher und wie erwartet, klappt fantastisch. So. Das war's. Ich habe mir das wieder angezeichnet und werde das jetzt wieder ausschneiden. Sehr gut. Ich habe mich dazu entschlossen, Betonschalungsplatten für meinen Ausbau zu verwenden, da sie wesentlich günstiger sind als die Siebdruckplatten. Jetzt schneide ich die erste Bodenplatte zurecht.
Um die Ecken auszuschneiden, habe ich mir eine Schablone angefertigt, indem ich sie eben in den Rahmen gelegt habe und die Kontur von der Wand hinten abgenommen habe. Ich brauche jetzt also nur hier zweimal Ecken entfernen, dann müsste die Platte auch schon in den Van reinpassen. Da die Bautenschutzmatte sehr widerstandsfähig ist, braucht man keine Angst zu haben, diese beim Einbau der Bodenplatten zu beschädigen. Perfekt. Ja, richtig cool. Passt genau rein. So, zweite Platte. Hier habe ich mir eingezeichnet, bis wohin die erste Platte geht. Wenn ich dann nachher die Gummimatten rausgenommen habe, werde ich die auf die schon grob zugeschnittene zweite Platte legen und kann dann ganz genau anhand der Gummimatten die Ausschnitte für die Radkästen abnehmen. Ich habe mir heute Nacht überlegt, ich verschraube ja den Boden dann mit der Karosserie und ich möchte auf keinen Fall nochmal dann unten ans Blech von der Ladefläche ran müssen. Den habe ich zwar lackiert, ist soweit auch alles super geworden. Nur um auf ganz sicher zu gehen, werde ich jetzt nochmal die Platte rausnehmen, die Gummimatten rausnehmen und das Ganze mit Hohlraumversiegelung versehen, damit ich da auch für die Zukunft hundertprozentig sicher bin, dass sich da kein Rost mehr bilden wird. Ich arbeite hier mit dem KSD Kaltfett. Es hat den Vorteil, dass es geruchsneutral ist und schon bei Raumtemperatur zu verarbeiten ist. Das muss man nicht extra noch erhitzen. Und natürlich mit einer Becherpistole, wo ich das Ganze einfülle. Der Boden ist jetzt ordentlich konserviert. Das lasse ich jetzt trocknen. Während das trocknet, werde ich mich um die zweite Platte kümmern. Und ich glaube, dann werde ich eine Mittagspause einlegen. Und dann werde ich mal gucken, ob ich schon wieder die Gummimatten drauflegen kann. Das ist die zweite Platte. 1,75 breit, 1,25 lang. Da werde ich mir jetzt die Gummimatten holen, hier drauflegen, ausrichten und dann den Radkasten einzeichnen.
Den Ausschnitt für das Rathaus schneide ich jetzt mit der Stichsäge aus. Darauf geachtet, dass ich ein Holzblatt drin habe, Schutzbrille, Ohrenschutz. Das Ganze mache ich jetzt auf der zweiten Seite. Jetzt eben schnell noch sauber entgraben. Das sind jetzt 2 Platten, damit ich zwischen den Platten eine gute Verbindung kriege. Zusammen. Werde ich hingehen, hier 10 mm tief eine Ausfräsung machen und wo sitzt das Brett da? Diese Ausfräsung 10 mm starke Brett einlassen, dann verschrauben, noch ein bisschen Silikon oder Leim rein, damit das zusammenklebt. Damit habe ich dann zwischen beiden Platten eine gute Verbindung, dass ich da auch nicht mehr viel bewegen will. Weil die Platten werden jeweils mit 2 Punkten auf der Seite am Boden fixiert. Dann haben wir die Fixierung, 8 Fixierungspunkte am Boden. Und in der Mitte die Fixierung zwischen den beiden Platten. Passt. Super. Jetzt verbinden wir die beiden Platten miteinander. Dafür kommt ja diese Platte hier rein. Als erstes das Ganze entfettet. So, trennen wir hier ein bisschen Silikon. Das Brett.
Die Bodenplatte werde ich jetzt an den alten Zurösenlöchern fixieren. Dazu nehme ich dann M8er Senkschrauben. Ich werde von unten durch die vorhandenen Gewindelöcher durchbohren, dann komme ich hier oben raus, bohre das Ganze dann mit einem 9 mm Bohrer auf, senke das Ganze an, damit die M8x60er Schrauben da gut durchkommen. Hier sehen wir eins der Schraubenlöcher, wo die Zurösen drin befestigt waren. Ich bohre jetzt von hier aus, damit ich die richtige Position des Gewindes habe, durch die Gummimatte und durch die Holzplatte durch. Das ist ein 6,5 mm Bohrer. Passt hier genau gerade so rein. So, das war's auch schon. Jetzt geht's hier weiter. Hier bohre ich das Ganze dann jetzt mit 9 mm auf. Im hinteren Bereich komme ich nicht an die Gewinde ran, wo vorher die Zurösen drin waren. Die sind von unten nicht zugänglich, das kann ich also nicht von unten bohren. Jetzt habe ich mir dafür hier so einen Dorn gebaut. Den schraube ich dann also, ich nehme die Platte jetzt gleich weg, die Gummimatte weg, dann schraube ich diesen Dorn in die Ecke ein und werde dann die Gummimatte über diesen Dorn drücken und hinterher die Platte drauflegen, so dass sich der Dorn in der Platte abzeichnen wird, damit ich einen Anhaltspunkt habe, wo ich das Loch zu bohren habe. Hier ist das Loch, da kommt man also nicht dran, auch von oben keine Chance dran zu kommen. So, da habe ich jetzt den Dorn drin. Jetzt kommt die Matte drüber. Ja, interessant, brauche ich noch mal durch die Matte durch. Und jetzt kommt wieder die Holzplatte drauf. Die Platte liegt jetzt auf der Schraube auf, beziehungsweise auf den Dorn, den ich gebastelt habe. Auf. Sieht man jetzt leider nicht. So, und jetzt werde ich ein paar Mal richtig ein paar Mal in der Ecke draufhauen. Und jetzt sollten wir auf der Rückseite da ist er. Und passt auf Anhieb. Die Ränder der Bodenplatte werde ich mit Silikon versiegeln. Zwischen der Bautenschutzmatte und dem Laderaumboden kann die Luft zirkulieren. Dadurch kann etwaige Feuchtigkeit abtrocknen und es wird verhindert, dass sich Staunässe bildet.